Eseli und Pony. Und ich glaube jetzt nicht, all die kleinen Käibchen, die jetzt hier kommen, die laufen alle mit und gehen bis auf Domodossel und machen alle sind mit von der Partie. Ja. Die einzige Ausnahme, die wir haben, das ist der Becher. Und er hat hier, er mit dem Kleinen, das ist 2 Monate und 6 Tage alt. Und das ist natürlich noch ein bisschen klein. Aber es kommt uns da von Grüezi sagen, weil das ist immer ein Sonntagserlebnis. Und heute auch mit von der Partie ist das Militär. Weil der Ursprung von der dieses Jahr auch das Militär zu Gast, weil in den ersten 2, 3 Soundzügen haben wir immer mit dem Militär kooperiert und erst dann ab 2006